Ich schließe heute den Vers des Tages vor. Ich schließe den Vers des Tages vor aus dem Buch 1. Petrus, Kapitel 5, Vers 7. Ladet euch alle Sorgen bei Gott ab, denn er sorgt für euch. Amen. Amen. Einen Sorgen, Bruder. Kannst du zu dem Herrn gehen. Es kam, ich meine. Es kam, es kam. Yo, was geht? Ciao, goes gang. Ciao, goes gang, ihr am Stadt. Bad, neue Reaction. Diesmal zu den... Diesmal zu dem Rattano Luciano Loco. Der Song heißt SUV. Yes, Sir. Und ja, ihr wisst selber, bevor wir anfangen, Kommentare. You know the vibes. You know the vibes. Ich fang direkt an. Was? Das ist der Name, Bruder. Nein, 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 nein. Ich hatte den nicht. Payman, Mora Dianfa. What the fuck? Okay, cool. Calm, calm, calm. Hat vor einem Tag geschrieben, schwöre auf meine Mom, die besten Reactions auf YouTube. Bitte mehr. Oh, wow. Hamdulillah, Bruder. Aber chill mit schwören auf deine Mutter. Aber trotzdem, ich verstehe, was du meinst, Bruder. One love. Danke. Shalom geht an dich. Ich mach den nächsten. Mika03S hat geschrieben, macht weiter so. Eure Reaktionen verbessern meinen Tag. So. So, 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 so. Wichtig. We know the day. Was ist so scheiße, Alter? Wissen wir was lustig mehr? Was? Wenn wir so einen Scheißen-Auto machen, wir sollen auf nicht lachen-challenge-mäßig scheiße. Fist of Zen-mäßig. Das können wir machen, aber wir werden abkacken, boah. Das Video wird 20 Sekunden geben, boah. Soll wir ehrlich kurz machen, wenn er zuerst lacht, er kriegt diese. Nicht jetzt, nicht jetzt. Müssen wir aber vielleicht planen, Bruder. Ich hab auf TikTok mal sowas gesehen, wo war todlustig. Das geht so. Sebastian schreibt, ich hab mal kurz den Mist auf SUV von Luciano Reaktion. Ja, Sir, incoming. Incoming. Bis zum richtigen Video, Bruder. Bis zum richtigen Video. Hauptsache ausverkauft hat vor einen Tag geschrieben, vorne links sieht aus wie der TJ. Wer ist vorne links? Der ist vorne links. die Frage nennt. Aber wer ist vorne links? Wenn mir Handy in den Tracken nach unten ripped Gracias auch ver look ist. Der ist unten links. Jeder ist unten links. Der ist unten links. er ist unten links. Das ist unten links. ino Arriété und dem convolution Bild sichtbar. Aber ich schieße dich nicht aus, Bruder! Schieße dich nicht aus, Bruder! An diesem Tag, Bruder! An diesem Tag ist es meine Seele, Bruder! Ey, die tun das nicht mehr, die stehen hier! Die hast keinen Respekt mehr! Der hat einfach geschrieben, die sieht aus wie Sadio, Mann! Jetzt, Bruder, ich bist nur ein TJ-Boys. Entschuldige, aber ich meine, mit dem Brett und so. Besser, Bruder! So, meine Damen und Herren! Luciano Loco mit dem Song SUV. Let's go get it! Okay, Private Jeb Vibes, okay? Private Jeb, mit Cherie, mit Cherie! Nicht zu vergessen! Wir haben alle gesehen, liebe Platin! Ja, natürlich! Meine Damen und Herren! Wie sagt man so schön, einer von uns hier? Ich bin meine Baby Girl! Mit der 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 Baby Girl! Da, von der Baby Girl! Ey, wann droppt der Beat! Ich kann nicht mehr warten, ne! Das dauert schon ein bisschen lange! Geduld! Bei Luciano habe ich keine Geduld, Bruder. Bei der Geduld liegt die Kraft. Ja, das Recht. Aber nein, der Beat muss jetzt kommen, sonst flieb ich. Bruder, ey, wie lange geht der? Wo ist der Beat? Der muss ein bisschen chillen. Der ist 3,42. Bruder, was ist los, Alter? Aber das ist schon eine Weile, dass ich will, nicht? Boah, 4 Sekunden, immer noch kein Beat, doch. Das muss, ja? Okay, let's go, let's go, let's go. Jetzt passieren Faxen, jetzt müssen Faxen passieren. Das hat mich so erschreckt, ne? Das hat mich so erschreckt. SUVs. Komm, klar, Bruder, was hier? Klar, Bruder, was hier? Du willst auch zu viel reden, ne? Du willst auch nicht reden, Bruder. Du willst auch reden. Du willst auch reden. Du willst auch reden. Pull up in SUVs. Whole Gang Pull up in SUVs. Was? Das ist wie eine Luciano, ne? Whole Gang Pull up in SUVs. Aber habt ihr einen Hintergrund gehört? Stimmt, Bruder, diese Sample? Ja, ja. Das ist so scary, ne? Black on Black, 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 Black SUVs. Black on Black, Black, Pull up in SUVs. Ah, Junge! Bruder, ja, lass mal. Black on Black, Black, Black on Black. Ah, Junge, was ist denn los? Oh Gott. Das hab ich vermisst, meine Damen und Herren. Luciano Lucco, Bruder. Das, genau das, Bruder. Black on Black, Black, Pull up in SUVs. Kuss durch Schrank, es gelingt. Black on Black, Black, Bies. Guck, ich fahr vor, in nem Truck, baby. Schwarz wie... Bruder, lass mal diese Eile da. Was ist denn hier los, Mann? Black on Black, Black, Biest. Pull up in SUVs. Pull up in SUVs. Was macht der Junge, Alter? Mach voll Gas, baby, bro. Pull up, ich auch gesehen. Boss, Silach, Silach, Ateş. Yeah, yeah, Silach, Silach, Kardecş. Türkisch? Oh, meine türkischen Freunde. Was heißt das? Schreibt mal in die Kommentare, ja. Kardecş? Heißt das nicht Bruder? Boah, du bist ja Experte von uns, ja. Kardecş, Kardecş. Kardecş heißt doch Bruder, oder nicht? Schreibt mal in die Kommentare, Leute. Yeah, Silach, Silach, Ateş. Und ich schlaf zuletzt. Ich flieg weit weg in den Privatjet. Mach viel Cash während Deutschland Platz. Bomb auf... Pff, laber. Cash, wer kommt Deutschland Platz? Mann, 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 Bruder. Nein, ich hasse nicht. Den Hass in sich, Bruder! Auf wen ist er aber sauer, ja. Oder auf paar Drill anscheinend, Bruder. Der ist sauer, ne? Keine macht like dis. Du bist so blöd, sohn Half-Gas. Keine macht like dis. Huh? Bomb im Summer, eine Mio weg. Keine macht like dis. Huh? Während du zu kochst, Fasch im Rolls-Rolls SUV. Huh? Pull up, straw, mit mein Team. Keine macht like dis. Oh, Bruder. Während du zu schaust, Fasch im Rolls-Rolls SUV. Huh? Ja? Ja! Keine macht like dis, Half-Gas. Bruder, hap. Sohn Half-Gas. Is hap. Is hap, ne? Keine macht like dis, Bruder. Keine macht like dis. Keine macht like dis, Bruder. Boah. So viel gesagt, Bruder, so ist das auch, Bruder, hap. Keine macht like dis. Rolls-Rolls-Coolinen, in unserem SUV. Bentley, Bent-Tiger, du siehst doch SUV, wenn ich vorfahre. Was ist mit deinem Mindern? Was ist mit deinem Mindern in deinem Augen? Was ist mit deinem Mindern in deinem Augen? Der wär da jetzt, Alter. Nein, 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 nein. Hau mal Auge zu, Bruder. She was fine. She was fine. I'm not lying, Bruder. Aber zum Video, zum Video, ne? She was fine. Ich finde, das ist jetzt kein... Das ist jetzt kein Standardmusik, Bruder, das ist eher so Vlog-mäßig, hab ich das Gefühl. Wißt du, was ich meine? Ja. Unterwegs, beim Essen, Restaurant, weil sonst, Lucianus Videos sind eigentlich immer so Big Whips, irgendwo Riesenplätze, weiß ich meine, auch. Aber diese Vlog-Type, Bruder, mit Sherry an Seite, guck mal. Mit Handhalten durch diese Blumen. Ja, er muss nicht mal von dieser einen hier. Ist ein bisschen... Ich meine, ist anderer Type, Lucianus. Von der anderen Seite sind wir den hier. Jetzt ist das der Loverboy. Und sonst... Wie kalt, Bruder. Wie kalt, er muss kuscheln. Woh, weiß ich meine. Carole Season. Ei, ei, ei. Ey, dieses Smile, Bruder, und ihr Face, Bruder. Ein tiefes Millionen-Trash, ich will den auch so anladen, wenn ich eine Teile mache. Boah, ich will den so anladen machen. Nur Teile, Bruder, lass auf, Bruder. Wenn ich eine Teile mich auch anladen, Bruder. Ich streiche doch. Ich streiche doch. Aber streiche doch nicht. Ja, lass ihn doch, Bruder. Sein Outfit auch hart, Bruder. Mit den Skimasken, Bruder. Mit den blauen Westen, Bruder. Somebody check this drip, man. Black has your face. Ja? Black, black, black. Black has your face, ja. Bruder, bruder, bruder. Ja. So, I'm going to Ghana. Nein, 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 nein. Schon wieder ein anderer Track in einen Song. Let's go, let's go. Let's go. Genau das. Boah, ich dachte schon, so Song ist vorbei, aber... Ich dachte auch, aber ich hab geguckt, Bruder. Die Linie? Bruder, die Linie ist doch nicht zu Ende, Bruder. Brrrrrr. Voyage, Voyage. Ha? Komm auf die Reise, Nero. Von Blocklife bis zum Dubai RIP, Nero. Vor dem Reich sein auch mal gescheitert, Nero. Okay. Voyage, Voyage. Vor dem Reich sein auch mal gescheitert, Nero. Fuck. So ist das Leben, Bruder. Okay, calm, calm, calm. Du musst bluten und kämpfen für Highlife, Nero. Genieß, don't peace. Ja. Und scheiß auf Ibiza, auch gleich Kommentare. Bis zum Kauf in Bottega, verbir meine Karte. Red nicht. Hab immer noch Herte, ich verkauf mich nicht. Das erinnert mich an diesen Ria Maris Luciano, ne? Ria Maris Luciano, ne? Red nicht. Weißt du nicht, du? Oh, dieser. Dies, Bruder. Red nicht. Das hat mir genau diese Vibes jetzt grad in dieser Minute gegeben, Bruder. Schießt, Tore will Lester. Ja, Maris. Es ist leider. Wow. Der Mann, der Beach. Komm auf die Reise, Nero. Also, was? Blick! Was soll ich sagen, ja? Blick und Biest! Blick und Biest! Blick, Biest! Ich hab mich es gelegt, Bruder. Diese Bitch'-Oper war bei FIFA bis in mein Herz fein gekommen. Bruder, nein, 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 guck mal. Luciano, Bruder. Mit dieser Energie. You got me. Mit dieser Energie. Fertig. Ohne viel Blabla. Ich weiß gar nicht, was ich sagen würde. Bruder, gibt es nicht viel zu quatschen? Was soll ich sagen, Bruder? Black, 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 Black und Beast, Beast, SUV, Bruder, so, oder habe ich Unrecht? Gehen wir uns alle einig, glaube ich, ne? So, meine Damen und Herren, das war's, Luciano SUV, Link, wisst ihr selber, wo ihr den findet, ne? Like, sharen, abonnieren, wenn sowas abgeht, you know what I'm saying, Glocke aktivieren, hier, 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 wir auf!